hält seit vielen Jahren die Startbierrede in Hohentann, sowie seit 2 Jahren aus dem Mitlesen in Deckendorf und hat unzählige Auftritte jedes Jahr in ganz Bayern. Er ist Freudecoach, Kabarettist, Musiker und Animationskünstler. Er sagt von sich selber, er ist bestückt mit einem feinen Humor, immer gerade heraus, manchmal scharf, aber nie verletzend. Einen wunderbaren Applaus für den Bruder Sixtus! Grüß Gott miteinander, liebe Brüder und Schwestern, die ihr heute friedlich vereint da sitzt beim gesunden Fastenbier. Sehr geehrte anonyme Antialkoholiker und Nebenerwerbspolitiker, ein Servus an alle Freie Wähler, Schnackenbier-Fanatiker, Fisch und Kasse mit Junkies, Weißwurst, Haut aus, Zuzler, Ruhebrandschnurrabwickler, Oberarzt die Flachspreikler, einen sauren Presssack noch, Salzer, Außenwurstsalat, den Zwiebel rausfiesler und dann habe ich der an alle, die eigentlich das Sagen haben, liebe Frauen. Schön, dass ihr gern mitgenommen habt. Ja, man hat mir gesagt, es kommen heute tolle Gäste, aber auch Marktgemeinderäte. Damit ich mal ein Gefühl habe, wer heute überhaupt da ist, jetzt bitte ganz genau zuhören, was ich sage. Bitte um Applaus nur von all denen, die im Grunde ihres Herzens schwarz sind. Nach dieser Reaktion stellt sich mir die Frage, habt ihr es nicht verstanden? Oder traut ihr euch nicht? Jetzt bitte ich um einen Applaus von denen, die miteinander, quasi füreinander, also über und untereinander bei der Farbe Rot ganz wuschig werden. Das war ein schöner Murks. Applaus bitte von all denen, die sich zu Appa hingezogen fühlen. Helene Fischer, oder? Einen Applaus brauche ich noch von denen, die auf relativ unbekannte, grünlich angehauchte, innovative Netzwerke stehen. Applaus von denen, die glauben, dass über Bad Abbach die nächsten 6 Jahre der Regenbogen stehen wird. Ich fasse zusammen. Ich grüße die vielen Freien Wähler. Und die wenigen anwesenden Spione und Spitzel von den anderen weniger wichtigen. Dennoch geduldeten kommunalpolitischen Interessensgemeinschaften. Ich würde sagen, da trinken wir mal drauf. Trinkspruch.
Das Freie Wähler Schnackelbier ist Bayerns bestes Bier. Das schmeckt uns wirklich alle hier. Diesen Teil des Trinkspruchs habe ich von Josef Geithner bekommen. Mein Teil geht ja so: Hast du viel gefressen, wie der Mann wie tut? Ja, mit dem Freien Wählerbier schmeckt es noch mal so gut. Dem Breihans sei Dank für die 100 Hektoliter Schmankerlbier, die er extra für die Freien Wähler gebraut hat. Was der Aufkleber allerdings nicht vermuten lässt, das Bier schmeckt trotzdem hervorragend. Sag einmal, habt ihr da gar kein anderes Buttel nicht gefunden? Es darf so viele attraktive, junge und vor allen Dingen schöne Menschen geben und ihr nehmt so ein Buttel her. Also, wenn ich es nicht besser wissen darf, der Typ hat eine unheimliche Ähnlichkeit mit dem Dings, mit dem, schaut fast aus wie der Bürgermeister. Nur jetzt, wenn ich das verdürrt länger anschaue, das ist für ein wunderschönes Bettel. Wo steht da noch drauf, Ihre Stimme für regionale Politik? Hat der Vorteil von dem Bier, wenn du mehrere trinkst, denkst du, glaub, du hast auch gleich mehrere Stimmen. Und du darfst bloß nicht zu viel trinken, sonst kann es dir passieren, dass dir die Stimme wegbleibt. Das darf ich jetzt heute noch nicht vergessen. Ich weiß schon wieder. Bei der Frau Dr. Tamme möchte ich mich an dieser Stelle einmal ganz herzlich entschuldigen. Frau Dr. Tamme, es gibt heute leider keinen Bärwurz. Ja, weil sie hat einen Bärwurz, mag sie so gerne. Aber der Breihans hat sich strikt geweigert, 180.000 Flaschen mit Bärwurz abzufüllen. Bloß, dass die Frau Dr. Tamme am Ende dafür die Kosten kommt. So, wen haben sie mir noch alle aufgeschrieben, den ich nicht zum Begrüßen vergessen darf. Ja, ich grüße einmal alle aus Bad Saalhaupt, Dünzling, Lenfeld, Oberndorf, Eising, Polkam und sonstigen kulturellen Hochburgen. Ich grüße alle Banker, Apotheker, Doktoren, Brauereibetreiber, Zahnärzte, Segelyachtbesitzer, Großaktionäre, Porsche-Fahrer, Landwirte und alle anderen armen Menschen. Ich grüße den ersten Bürgermeister von Alkoven, den Albert Eichhammer. Ich grüße den Nachbürgermeister des ehemaligen kurfürstlich-kaiserlich-königlichen Marktes Abbach, den Ludwig Wachs. Haben Sie es gewusst? Man nennt ihn, den Ludwig, auch gerne unter vorgehaltener Hand den Obama von Bad Abbach. Der Größenwahn lässt grüßen. Ja, nicht weil er so schwarz ist, aber daheim soll er angeblich immer auf Nacht zu seiner Heidi sagen, yes, I can schon wieder. Aber was mich beim Wachs wirklich beeindruckt hat, der ist ja, das muss man sich mal auf der Zunge zergehen lassen, seit 1639. Muss man sich mal vorstellen, seit 1639 ist er erst der 119. Bürgermeister. Wenn du das einmal überlegst, im Schnitt war da einer bloß 3,15 Jahre Bürgermeister und er, der Wachs, ist so gesehen also schon total überdurchschnittlich. Was aber auch viele nicht wissen, ja, der Herr Bürgermeister muss zu Hause auch bei der Hausarbeit mithelfen. Und
er sagt aber selber, wenn ich Staubsauge, lasse ich die Lohen immer herunter. Also wenn beim Wachs daheim der Loh unten sind, weißt du Bescheid. Aber zwickt der Ludwig, muss bei der Heidi wieder ran. Er darf ja sogar abspulen, aber der Ludwig hat vor kurzem erst gesagt, er hätte eine Spülwasserunverträglichkeit. Kann man nichts machen. Aber wenn ich da so runterschaue, der Herr Bürgermeister sitzt neben den Herrn Engelmann. Da sitzen die zwei richtig beieinander. Der eine hat die Macht und der andere das Geld. Der Herr Engelmann ist ja der allerletzte. Also auf der freien Wählerliste habe ich gesehen, da stehen sie ganz hinten. Deshalb dürfen sie wahrscheinlich heute auch sitzen und die anderen Kollegen auf der Liste müssen buckeln. Übrigens, Engelmann, Ihr innovativster Partner in Sachen Fuhrunternehmen, Radlader, Verleih und Marktgemeinderat. Anton Engelmann, der Partner, dem Sie blind vertrauen können. Engelmann, dieser Name steht für vieles, aber auch für Erfolg. Was du nicht willst, das man dir tut im Nu, fügt dir gern der Engelmann zu. Ich habe dem Herrn Engelmann gesagt, dass wenn ich sein Ziel da vorlesen soll, dass es einen 50er kostet. Und er hat gesagt, wie er mir vorher gegeben hat, dem 50er, hey Alter, jetzt pass mal auf, das war ganz schön teuer. Engelmann, ich habe jetzt nochmal nachgedacht, eigentlich war der Satz wirklich nicht mehr wert wie 45 €. Da kriegst du einen 5er wieder zurück. Ich möchte mich nicht auch noch an den sozial Schwachen von Bad Abbach bereichern. Bedienung, bringt ihr mir Bier, das geht auf mich. Das ist mein Beitrag gegen die Altersarmut. Apropos, der Herr Bürgermeister hat im Vorfeld versprochen, wenn so um die 300 Leute heute kommen, macht er einen Purzelbaum. Ich habe vorher nachgezählt, Herr Bürgermeister, ich bitte Sie jetzt auf die Bühne. Kurzinformation für die Sanitäter bitte bereithalten. Oder, weiß ich nicht, so an die Purzelbaumgeschichte vielleicht der zweite Bürgermeister machen, der ist noch fitter. Ja, warte mal machen, der schmerzt ja wieder gescheit, der Christian soll mal raufkommen und den Purzelbaum für den Bürgermeister machen. Bürgermeister, ich habe mir jetzt gerade überlegt, wenn Sie den Purzelbaum selber gemacht hätten, was da morgen in der Presse gestanden wäre. Vielleicht schreibt ja die Frau Hüber-Lutz von der mittelbayerischen Bürgermeister Wachs überschlägt sich im Wahlkampf. Für den Manfred Brandl von Bad Abbach Kurier hätte ich die Schlagzeile gehabt: Im Beisein seines Herausforderers geht Ludwig Wachs zu Boden. Und für die Frau Gerinta Dobracek von Kapitier war das vielleicht als Überschrift gestanden: Zu viel Sport schadet der Frisur.
Ja, dass der Hermann Seidel-Schulz schon da ist, hat mich ehrlich gesagt ein kleines bisschen überrascht. Weil der Kind ansonsten normalerweise immer unwesentlich zu spät. Du Hermann, tu mir bitte einen Gefallen, wenn du während meiner Rede einschlafen solltest. Tu mir bitte einen Gefallen, schlaf nicht bitte so laut wie bei den Gemeinderatssitzungen. Der Hermann hat erst neulich einem Jagdkollegen erzählt, stell dir vor, hat der Hermann gesagt, wenn ich daneben schieße, dann legt sie mein Hund auf den Rücken, streckt alle Viere von sich und lacht ganz laut. Hat dem Hermann sein Jägerkollege gemeint, und was macht er, wenn du triffst? Hat der Hermann gesagt, das weiß ich nicht, ich habe mich erst 2 Jahre. Stellvertretend für all die anwesenden Marktgemeinderäte und Grünen begrüße ich die Heidi Klum des hiesigen Gemeinderates. Hallo Frau Elfriede Bürgstimmer. Ja, weil die Heidi springt auch überall rum, ist immer vorne dabei, meint, wie wichtig das sie ist, und wenn sie sich umschaut, ist sie doch ganz alleine, die Heidi. Dass das Geburtstagskind, die Christine Ziesler, da ist, freut mich auch ganz besonders. Jetzt weiß ich nur nicht, sind Sie freiwillig da oder mussten Sie herzwegs Fraktionszwang? Oder haben Sie sich bloß um eine Geburtstagsfeier gedruckt? Bitte mal alle, die in den Finger heben, die heute gerne und freiwillig dahergekommen sind. Den habe ich jetzt noch zum Begrüßen vergessen. Ah ja, freilich. Wie konnte ich das tun? Vergessen. Ich begrüße natürlich den bayerischen Ministerpräsidenten HLSK. HLSK steht für Het leicht Zeichner. Ich grüße den einzigartigen Bundesvorsitzenden, den Dieter Bohlen der Freien Wähler. Und ich habe selber den Fackelschubser, aber die Hubert Aiwanger. Der Hubert traut sich was. Er bezeichnet die Frau Merkel, wenn es pressiert am Gillermoos, schon gerne mal als Milliardenmutti oder als altes Schlachtross. Wie hat er gesagt, ich zitiere, du altes Schlachtross, komm rüber, dann zeigt dir der Hubert, wo dem Hubert sein Hammer hängt. Was man vielleicht wissen sollte, dem Hubert sein Hammer, der steht nicht mehr, der hängt bloß noch so rum. Aber es ist auch nicht mehr so viel los mit Hubert. Ich gebe mal ein, Google Aiwanger Humor 2014, da gibt nichts. Da ist nichts mit Humor. Früher gab es wenigstens noch ein paar Blondinenwitze auf seiner Twitter-Seite. Seine Spitzenkandidaten trennen sich auch nach und nach und verlassen ihn. Und jetzt frage ich dich, wo sind denn alle die Dummschwätzer, die vor der Wahl alle geredet haben, Hubert die her. Alle waren sie sich einig vor der Wahl, Freie Wähler sind gar nicht so schlecht, im Fall des Falles ist mir sogar der Hubert recht. Wo ist denn der Udi? Hockt in Mykonos unten und schreibt in seinem Buch, ein Titel, warum ich eigentlich nie ernsthaft Ministerpräsident werden wollte. Untertitel, dem Hubert seine Schweine stinken kreislich.
vielleicht nur den Hanecker Christian zum Jugendforschungsminister gemacht. Ja, da bist du mir in der Opposition schon viel lieber, da kannst du das machen, was du am besten kannst, über die anderen schimpfen. Wenn sie wieder einen rechten Scheiß machen und wenn sie wieder erwarten, was gut machen, kannst du immer nur sagen, das war meine Idee. Da habe ich das von überall, in der Früh im Landtag und früh am Vormittag in Deckendorf, unten Mittag in Fackgestalt, zwischendurch als Pfarrer in Veitshöchheim und abends in dem wunderschönen Bad Abbach. Übrigens, Bad Abbach ist die schönste Marktgemeinde Deutschlands. Das ist nicht von mir, das habe ich in der Liste vom ADAC nachgelesen. Also ich finde ja Bad Abbach mit all seinen Innovationen echt super. Die historischen Bauten, der Heinrichsturm, die Kaiserthermen, das Raiffeisengebäude. Zur Info, die Sparkasse hätte ich an dieser Stelle auch gerne erwähnt, aber die sind ja zur Miete. Und dann habe ich zuerst einmal gedacht, wie ich das Ding da gesehen habe ich mir gedacht, hat Bad Abbach jetzt neuerdings auch einen Atomreaktor? Dann habe ich mir gedacht, der Moschee kann es nicht sein, da fehlt das Minarett. Derweil ist dieses Kugeldings die modernste Kläranlage in Deutschland. Es wird gemunkelt, in dieser Kläranlage fühlt sich sogar der scheiße Sau wohl. Und der Fremdenverkehr steigt angeblich auch, weil die Kläranlage so viele Besucher anzieht. Wollen wir mehr Leute wegen dem Scheiße kommen, wie wir wegen zur Natur? Das ist innovativ. Und dann dieses Konzept Naherholungsgebiet mitten in der Stadt. Zum Beispiel dieses ausgeklügelte, raffinierte Biotop, dieses friedliche Naturreservat unmittelbar neben der Raiffeisen. Ja, da hat sich die Raiffeisen etwas ganz Besonderes einfallen lassen. Sowas würde der Sparkasse niemals gefallen. Und schaut doch einmal alleine dieses Kurhaus mit diesem wunderschönen modernen Kursaal. Wer hat denn schon so ein einzigartiges, ganz besonderes Gebäude? Da ist die Moderne der 70er Jahre mit dem rustikalen Touch des Jahres 2014, aber sowas von stimmig umgesetzt. Da muss verweigern, bis du so ein stilvoll und historisches Gemäuer findest. Vielleicht in Bulgarien oder am Kaukasus. Ja, und der Vorteil bei dieser Architektur, wenn du noch 40 Jahre wartest, dann ist die Ausstattung wieder modern. Ja, und in Bad Abbach kennt man auch nicht nur wegen seiner Kläranlage, nein, Bad Abbach ist also weit über Landshut hinaus bekannt, zum Beispiel auch wegen dem Esel Chico. Esel Chico. Der pfeift so laut, dass du den bis Köffering hören kannst. Dagegen ist das Geschnaufe von Hermann Seidel-Schulz-Tritt eine Meditationsentspannung. Die Leute sind ja so tolerant. In Bad Abbach gibt es nur tolerante Leute. Da können die Pfalzgraf Otto-Freunde einfach einen schönen 4-Elemente-Weg bauen, ohne dass sich irgendwer aufregt. Keinen Ärger mit der unteren Naturschutzbehörde, keine Jäger, die Angst haben, dass sie keine Rehe mehr schießen, weil die Besucher die Rehe vertreiben oder im Wald abfackeln. Kein Geschiss wegen einer wasserrechtlichen Genehmigung, weil man das Quellwasser ein bisschen umleitet. Das spricht für die Lässigkeit, aber das macht es. Vielleicht darf sogar eine Kapelle gebaut werden, ohne dass man den Bischof vorher fragen muss. Das ist Bad Abbach. Ja, wenn bei euch zum Beispiel ein Haus zu nah an die Kochstraße gebaut wird, da sind die Leute verständnisvoll. Ja, da sagen die Hexen, jetzt warten wir mal, bis das Gerüst weggebaut ist, dann können wir mit dem Auto wieder leichter vorbeifahren.
Gemeinderat, ich glaube, ich spinne, wer von uns hat in diesem Bau zugestimmt? Kein Nix, da helfen alle zusammen. Ja, beeindruckt bin ich auch von eurer Hochgeschwindigkeitsstrecke in der Tunnelröhre. Ja, wenn du da als Auswärtiger mit dem vorgeschriebenen 40 Stundenkilometer durchfährst, kannst dir passieren, so wie mir, dass dich einer überholt und dir einen Vogel zeigt. Ich bin dem dann nachgefahren und bei der Tankstelle habe ich ihn dann zur Rede gestellt und er gemeint, meinst du, mir pressiert es nicht, du Schnachzapfen? Er hat dann weiter ausgeführt, meinst du, dass sich da bei uns irgendeiner dran hält, an das 40er schütteln? Das gilt ja nur für die auswärtigen Deppen. So habe ich gesagt, und der durchgezogene Strich, ja, das hätte er sich auch schon manchmal gefragt. Aber er hat dann eine Erklärung gefunden für den durchgezogenen Strich. Wahrscheinlich hat er gesagt, das ist deshalb, dass man beim Überholen nicht leicht die Seiten verwechselt. Mittlerweile weiß ich auch die offizielle Begründung für die Geschwindigkeitsbegrenzung. Es ist, weil man sich wegen der Sanierung nicht ganz einig ist. Manche befürchten jetzt sogar, dass man zukünftig das Kurhaus auch nur noch auf allen Vieren betreten darf, weil man sich da auch wegen der Sanierung nicht ganz einig ist. Ja, und dann habt ihr auch einen so schön zentral gelegenen Bahnhof. Zentral ist jetzt ein kleines bisschen untertrieben, aber es sind schon 5 Kilometer Entfernung zum Zentrum mit einem Taxi. Mancher Fremder, der mit dem Zug nach Bad Abbach umgereist ist, soll ja schon festgestellt haben, Mutti, guck mal an, hier gibt es ja nicht mal ein Taxi in den Dreckskaff. Ja, und der Engelmann soll sich jetzt schon überlegt haben, hey Alter, jetzt weiß ich mal auf, wenn mein Uropa schon Mui gefahren hat, dann könnte ich als jungdynamischer Unternehmer locker auch noch 20 bis 30 Taxis auf die Piste schicken, am Geld soll es nicht scheitern. Und dem Engelmann sein Werbespruch fürs Taxiunternehmen könnte dann lauten, und macht es auch überhaupt keinen Sinn, der Engelmann bringt dich überall hin. Und dann diese echt raffinierte Aktion, den Luftkurort Bad Abbach mit Zwiebelgeruch aufzuwerten. Also das ist super genial. Weil laut einer amerikanischen Studie hat man jetzt herausgefunden, dass die Zwiebel Herzinfarkte verhindert und alleine der Zwiebelgeruch die Intelligenz und das Hirnwachstum fördern soll. Dieser ausgeklügelte Marketing-Schachzug, die Zwiebelfabrik in Alt-Egloffsheim hat als Pilotprojekt schon hin und wieder zeitweise, wenn der Wind günstig gestanden ist, den Zwiebelgeruch direkt nach Bad Abbach geschickt. Muss ich sagen, es hätte jetzt im Gemeinderat gar nicht zugetraut. Da wirst du mal schauen, wenn sich das rumspricht, wirst du mal schauen, wie schnell da der Zwiebelgeruch mit einer Fernleitung direkt ins Kurbad eingeblasen wird. Angeblich soll sich ja der Gemeinderat bezüglich dem Bau einer Zwiebelduftfernleitung schon lange einig sein. Die Abstimmung wegen der Flächennutzungsänderung haben sie auf unbestimmte Zeit verschoben. Apropos die Abstimmung wegen dem Bau eines Rewe-Marktes war ja auch so ein Ding. Der Bau eines neuen Rewe-Marktes wurde im Marktgemeinderat mit Mehrheit beschlossen, die Änderung des Flächennutzungsplans aber logischerweise abgelehnt. Und eine Partei hat jetzt in der Mittelbayerischen verlauten lassen, dass sie das Bürgerbegehren ja schon vor 2 Jahren wollten. Gut, da war der Bau noch gar nicht zur Diskussion gestanden, wurscht. Und deshalb haben sie auch zuerst für den Bau und dann gegen die Änderung des Flächennutzungsplans gestimmt, damit das Bürgerbegehren überhaupt durch sie erst zustande gekommen ist.
könnte ja gerade meinen, im Rathaus ist eine schwere Epidemie ausgebrochen. Mancher Marktgemeinderat leidet an einer äußerst schlimmen Form von Abstimmungsalzheimer. Heute bin ich ganz klar für einen neuen Supermarkt und morgen frage ich mich, welcher Idiot hat dem bloß zugestimmt. Diese Abstimmung ist genauso, wenn ein Vater zu seinem Buben sagt, du darfst ein Eis kaufen, aber essen darfst du es nicht. Haben Sie es gelesen vor einer Woche in der Mittelbayerischen die Voranzeige für heute mit einem Bild von mir, darunter ein Zwischenbericht zum Bürgerbegehren und fett darunter eine Werbung vom Rewe-Markt. Da wird sich der Rewe-Markt selber denkt haben, Danone, ich krieg dich. Aber es gibt auch sinnvolle und pragmatische Ansätze in Bad Abbach, was Problemlösungen anbelangt, zum Beispiel die Parkplatzsituation im Heidfeld. Die einen haben gesagt, da dürfen nur Leute hinziehen, die kein Auto haben. Und wenn sie eins haben, dann müssen sie es vorher wo kaufen. Andere haben gesagt, jeder muss einen Parkplatz nachweisen, wenn er keine Garage hat, muss er sein Auto ins Wohnzimmer fahren. Und ein ganzer Bruder hat die Idee gehabt, da reißen wir einfach die ganze Siedlung weg, dann haben wir das Parkplatzproblem auch nicht mehr. Der Vorteil ist, es braucht keinen Parkplatz und schimpfen hat auch keiner. Und der Geschäftsstellenleiter der Gemeinde, der Georg Brunner, hat bloß gesagt, nachdem er sich angeschaut hat, am Heidfeld gibt es über 180 öffentliche Stellplätze und mit weniger als 5 Minuten Fußweg ist jedes Gebäude erreichbar. Man möchte es kaum glauben, in Bad Abbach gibt es auch noch Leute mit einem ganz normalen Sachverstand. So kann man die dazu auf die Pragmatiker dringen wir mal. Trinkspruch traditionell. Geht der Mais nicht auf und die Bäuerin schwillt an, hat sich der Bauer mit dem Samen vertan. Ja, und auch der Wahlkampf in Bad Abbach war ja das reinste Wattebällchen werfen. Aber das ein oder andere Mal war es auch etwas kurios. Manche politische Gruppen, die sind so nein, dass sie ihre Liste der Nominierten vor 8 Tagen noch gar nicht auf der Website gehabt haben. Da hat der Besucher der Website lesen können, wir sind stolz auf unseren ausgewogenen Wahlvorschlag von 24 Kandidaten. Hierbei möchten wir besonders hervorheben, 50% der Liste sind weibliche Kandidaten, 30% der Liste sind unter 30. Die Namen werden demnächst bekannt gegeben. Brauchst du nicht wundern, wenn die keiner will, wenn keiner den Namen kennt. Andere haben schon ihre Nominierten in der Zeitung veröffentlicht, haben aber dann nicht einmal die notwendige Unterstützung und Unterschriften zusammenbekommen. Das ist auch ein bisschen peinlich. Von der Dings hat der Wahlkampfslogan zuerst geheißen, angeblich Schützen bewahren dich vor Kummer und Sorge. Dann wollte der Kandidat den Slogan ändern in Schützenmeister bewahren dich vor Kummer und Sorge. Dann haben sie sich aber doch fürs neutrale Bewahren und Schützen entschieden. Bei der Durchsicht aller Wahlkampfflyer hat der zweite Bürgermeister zum Bürgermeister bei einem Flyer gemeint, hast du schon gesehen auf dem Flyer, die haben jetzt einen Hund nominiert. Der Bürgermeister hat darauf gemeint, ja, da sind ja schon 3 oder 4 gescheite Hunde drauf. Der Bürgermeister, der zweite, hat aber dann berichtigt, ich meine ja, der Typ, wo den Schwanz nach hinten aus haben, die Vierbeinigen, die sind bloß 2. Eine Partei hat angeblich bloß 12 Nominierte auf der Liste, weil sie uns Verrecker nicht mehr gefunden haben, die auf die Liste hinauf wollten. Die Vorsitzende hat aber dann erklärt, Qualität vor Quantität, alles andere war ihrer Meinung nach ein Murks. Apropos Murks, was mich schon beeindruckt ist, dass es jetzt sogar Marktgemeinderäte gibt, und ich rede hier ganz absichtlich in der Mehrzahl, dass es Marktgemeinderäte gibt, denen scheinbar klar ist, dass sie in den letzten Jahren scheinbar nur beim Murks dabei waren und die sich bessern wollen und die dann ehrlich sind und ganz Bad Abbach zuplakatieren mit dem Versprechen vom Murks zu klaren Konzepten.
Eine politische Gruppierung wollte für die Zukunft vorbauen und sie haben Holztafeln und Plakate in Wellenform aufgestellt. Man munkelt, die Plakate sind nur in Wellenform, weil sie keinen einzigen Handwerker in ihren Reihen haben, der mit Wasserwaage und Winkel umgeht. Haben Sie es gesehen, alle Kandidaten, von denen wähligen, waren in einem Abstand von einem halben Meter hintereinander aufgestellt, wie so Wild-West-Zielscheiben. Es ist echt lustig, bei einer Partei wird sogar die Zeit bis zum Bürgermeisterwechsel in Sekunden, Minuten, Stunden, Tagen und Wochen runtergezählt. An sich recht sinnvoll, nur hätten Sie vielleicht auch die Jahre dazu schreiben sollen. Ja, und die Freien Wähler haben sich für einen ganz sinnigen Wahlkampfslogan entschieden. Einmal was ganz was anderes. Da sind wir daheim. Da sind wir daheim. Es wäre kein in Augsburg oder wenn ich in Apparat was werden will, ist in der Bursch. Ja, und ich weiß nicht, ob es das rumgesprochen ist, ist ja eine mysteriöse Sache passiert. Vor einigen Tagen ist dem Andreas Biermeier eine Fee begegnet und hat ihm gesagt: Lieber Andreas, du hast einen Wunsch frei. Da hat der Andreas eine Weltkarte aus der Tasche gezogen, hat es ausgebreitet. Auf der Weltkarte waren alle Krisengebiete dieser Welt eingezeichnet. Und Andreas hat gesagt, mein größter Wunsch wäre, dass auf der ganzen Welt Frieden herrschen soll. Die Fee hat lange die Karten angeschaut, hat den Andreas angeschaut und hat dann mit einem Seufzer gemeint: Das ist ein gar schwer zu erfüllender Wunsch. Hättest nicht irgendeinen anderen leichter zu erfüllenden Wunsch? Hat Andreas gesagt: Gut, dann lautet mein Wunsch, ich möchte Bürgermeister von Bad Abbach werden. Hat die Fee gesagt: Geht, sag mal die Weltkarten nochmal. Ich erhebe jetzt einmal mein Bier auf die tapferen Wahlkämpfer mit einem Trinkspruch. Wenn morgens früh um 8 bei dir zu Hause die Sonne lacht, hat das die CSU gemacht. Hat es aber Hagel, Eis und Schnee, war es ganz bestimmt die SPD. Willst du Bürgermeister werden? Ich sag's, wie es ist. Mit den Freien Wählern wär's das Chris. Ja, und wie ich im Rathaus zu Besuch war, habe ich vom Bürgermeister zum Abschied sage und schreibe einen Kugelschreiber und ein Feuerzeug von den Freien Wählern gekriegt. Und er hat dann gemeint, das soll dich dazu bewegen, dass du wohlwollend über mich in deiner Rede schreibst. Mit einem Kugelschreiber und einem Feuerzeug einen billigen Bestechungsversuch. Und dann hat er gemeint, weißt, Leute, die uns nicht wählen können, kriegen von uns schon von Haus aus nicht mehr. Wie ich mittlerweile erfahren habe, in Bad Abbach wird an sich relativ viel geratscht und tratscht. Man munkelt, die Bildzeitung sei ein Mickey-Maus-Heft dagegen. Ja, wenn du in Bad Abbach etwas unter die Leute bringen willst, musst du nur sagen, ich sag dir was, sag's aber keiner. Übrigens, ich habe jetzt ein paar brisante Infos, die jetzt mir am folgenden Sätzes kommen. In die Eremitenklause nach Frauenbründel soll jetzt angeblich ein Geistlicher mehr oder weniger strafversetzt werden. Der soll sogar schon mal Bischof gewesen sein. Momentan ist er da im Kloster Metten, dem Alcatraz der Katholiken. Namen weiß ich nicht mehr so genau, so was mit Kaffeeletten oder Teebad. Die Infos sind wie gesagt vertraulich. Gell? Angeblich soll ja der Bürgermeister Wachs erst vor kurzem zu einem neuen Mitarbeiter in der Gemeinde gesagt haben, ich
will in diesem Laden keine Ja-Sager um mich haben. Wenn ich Nein sage, soll alle anderen auch Nein sagen. Und dann soll er noch gesagt haben zu seinen neuen Mitarbeitern, und betrachten Sie mich nicht als Chef, sondern als guten Freund, der immer recht hat. Ich weiß nicht, ob Sie sich erinnern können, der Bürgermeister Wachs hat bei seinem ersten Wahlkampf noch kleine Weinflaschen von Haus zu Haus verteilt. Und neulich hat ihn eine alte Frau auf der Straße getroffen und hat gemeint, Herr Bürgermeister, Ihren Wein habe ich immer noch. Wahrscheinlich hat sie schnell umgespürt, das war ein Fussel. Übrigens, was haben Politiker gemeinsam mit einer Flasche Wein? Man weiß erst danach, was für eine Flasche man gewählt hat. Vor kurzem war der Bürgermeister bei einem 85. Geburtstag und hat dann ein Geht zum Jubilar gemeint, zum 90. sehen wir uns dann wieder. Hat der Jubilar gesagt, wenn du da lebst, dann schon. Und jetzt ist es, glaube ich, an der Zeit, dass ich mal einige Missverständnisse richtigstelle. Falsch ist, dass das dreiradlige Gefährt draußen vor der Halle, dem Frankl Hermann seine Appe, das neue Dienstfahrzeug von Ludwig Wachs werden soll. Richtig ist, dass dem Ludwig die Farbe nicht gefällt und er außerdem gemeint hat, das ist kein Gefährt für mich, weil hier noch mag mein Heidi beim Sonntagsausflug ums Verrecker nicht auf die Ladefläche. Wichtig ist, dass dem Hubert Aiwanger, sein Sohn der Laurenz, am Tag der Deutschen Einheit am 3.10. geboren ist. Falsch ist, dass der Hubert das im Voraus geplant hat. Wichtig ist, dass der Hubert nie 9 Monate im Voraus plant. Falsch ist, dass der Laurenz nur Apfelsaft zum Trinken kriegt. Und beim Freie Wähler Sommerfest haben Wachs und Hanecker an die durchfahrende Klassikgrille Freibier verteilt. Als der starke Regen kam, ließ der Herr Bürgermeister den Hanecker praktisch alleine im Regen stehen. Der Hanecker hat weiterverteilt und der Herr Bürgermeister hat sich untergestellt und hat gesagt, das mache ich für bloß, dass ich nicht so los wäre. Wichtig ist, dass die Hildegard Bartel während den Gemeinderatssitzungen immer unterm Tisch telefoniert. Falsch ist, dass sie das nur macht, weil sie ein bisschen kurzsichtig ist. Falsch ist, dass der Herr Professor Dr. Thamme den Kaiser Heinrich noch persönlich gekannt haben soll. Wichtig ist, dass der Herr Professor Dr. Thamme immer noch locker sagt, damit nur einem einzigen Fahrradreifensatz locker 3-mal um die ganze Welt radeln kann. Ja, und auch ein Ernst Gassner hat auf dem Christkindlmarkt beim Steuerartikel verteilen dem Josef Schelksmann die Gummibärle verweigert. Der Ernst soll angeblich zum Josef gesagt haben, solange du in der falschen Partei bist, sollst du verhungern, du Hund. Wichtig ist, dass der Gerhard Weinzel am Gründonnerstag beim Bastelwirt mit der Köln aus der Wurstsalatschüssel rausgefressen hat. Falsch ist, dass er das bloß gemacht hat, weil er zu Hause nichts Gescheites zum Essen kriegt. Falsch ist, dass die Friseurin und 3. Bürgermeisterin Frau Ruth Schmuck gerne lang fortgeht. Richtig ist, dass sie das nur macht, damit der Bürgermeister Wachs auch wieder mal heimfindet. Richtig ist, dass es seit letztem Winter eine LED-Weihnachtsbeleuchtung gibt. Falsch ist, dass es nur gemacht wurde, dass dem Dr. Schwarztrauber in seiner Zahnarztpraxis endlich auch einmal ein Licht hat. Ja, und war es auch. In Bad Aschach haben es alle zusammen im Marktgemeinderat in den letzten Jahren nicht nur gemurkst, sondern sie haben scheinbar mit klaren Konzepten alle gemeinsam zusammen wunderbare Großprojekte auf den Weg gebracht und realisiert. Inselbad,
Kurbad mit Kurpark mit Tiergehege, BRK Innerort, Hochwasserschutz, Kinderkrippe, Kindergarten, Kinderhort, Schulsanierung, Wegweiser Partnerstadt Frankreich und der Bauhof hat 2 neue Besen gekriegt. Ja, der Herr Bürgermeister hat schon das eine oder andere Mal, lass mich nicht sagen, er macht gerne einmal so Alleingänge. Zum Beispiel hat sich manchmal von der Opposition damals aufgeregt, warum braucht er gleich am Anfang seine Schaffen, seinen neuen Bürgermeistersessel? Gut, der Sessel vom Vorgänger war durchgesessen, aber der war locker noch 12 Jahre lang. Hätte sie halt nicht drauf sitzen dürfen. Ja, und ich muss auch sagen, der Herr Bürgermeister ist kein so optimales Vorbild für die Jugend. Früher hat er Wein verteilt, heutzutage gibt es Schnackelbier als Wahlgeschenk. Da wird der Alkoholismus vom Bürgermeister gefördert. Dann am letzten Schultag stellt er sich vor die Kinder hin und sagt wortwörtlich, jetzt geht's mit euren Eltern zum Pizza essen oder kauft euch einen fetten Burger bei McDonald's. Ich möchte mich an dieser Stelle bei der hiesigen Gastronomie in aller Form für den Fehler des Herrn Bürgermeisters entschuldigen. Man sollte als Bad Abbau in erster Linie zum Essen, zum Zirnkübel, zur Post, zum Alfrieden, zum Kaffee Reichler, zum Schreinerwirt, zum Meerkammer, zur Donaulinie, zum Kugler, zum Mühldorfer Senftiger oder wenigstens zum Bastelwirt gehen. Ja, und wie ich dann so über meine Rede gesessen bin, da bin ich doch tatsächlich plötzlich eingeschlafen und hatte einen fürchterlichen Traum. Ein ADAC-Hubschrauber transportiert die Besucher vom Bahnhof in Lengfeld zum Kurhaus in Bad Abbau. Der Bloser, der Anton Engelmann, wurde vom Bayerischen Kieskutscherverband zum Grodausfahrer des Jahres ausgezeichnet. Das Kurhaus steht unter Denkmalschutz und der Josef Geithner betreibt darin eine Cognac-Bar. Der Meier Josef steht mit seinem Arschwacklerett auf Platz 1 der Line-Dance. Die Geschwindigkeit im Tunnel wurde auf 5 Stundenkilometer runtergesetzt, weil man einen toten Frosch im Tunnel gefunden hat. Wieder die neue Zwiebelfabrik mitten in der Stadt eingeweiht wurde, ist der bayerische Ministerpräsident Hubert Aiwanger mit dem Bundestagsabgeordneten Christian Hanecker zur Einweihung mit dem Frankel Hermann seiner App vorgefahren. Als Hauptspeise hat es Fisch und Kassemen gegeben. Der komplette Gemeinderat hat bedienen müssen. Die Bastelwirtin, die Marlene Semmler, haben vor den 4 Sekunden sage und schreibe den ganzen Kübel voller Rüschel ausgesoffen. Teebatz von Elst wurde im Gemeinderat gewählt und kümmert sich um den Haushalt und das Bauwesen. Der Gassner Ernst hat gesagt, endlich mal seit langem ein Schwarzer, der sich vernünftig um den Gemeindehaushalt kümmert. Und nach 30 Jahren Amtszeit wurde der Altbürgermeister Ludwig Wachs von seinem Nachfolger Tobias Diermeier zum Ehrenbürger ernannt. In Bad Abbach gibt es mittlerweile einen Rewe, einen Edeka, einen Real, einen Lidl, einen Aldi, einen Netto und ein Fachgeschäft für Esel. Der Professor Dr. Tamme ist mit einem überdimensionalen Tandem zu einer Weltreise aufgebrochen. Auf dem Tandem waren der Kaiser Wilhelm, der Pfarrer Dinzinger und die Heidi Klum gesessen. Hermann Seidel-Schulz haben sie ins Europaparlament gewählt und ihm gedroht, dass er aus den Sitzungen fliegt, wenn er weiterhin so laut schnarcht. Die Frau Dr. Tamme hat sich mit dem Radl von ihrem Mann und einer Kiste Bärwurz aufgemacht, um die französische Partnerstadt zu besuchen. Sie hat gesagt, wie es losgeradelt ist, und
Und wenn den Bärwurz keiner mag, dann muss ich ihn halt selber saufen. Der Gemeinderat hat den Kauf eines Schneepflugs zugestimmt, hat aber gleichzeitig beschlossen, dass der Schneepflug nur eingesetzt werden darf, wenn kein Schnee liegt. Und wie dann die Frau Bürgstürmer ganz laut geschrien hat, keiner mag mich, ich bin so allein, das ist verächter Murks, bin ich schweißgebadet aufgewacht. Nehmt euch ein Glas und stellt es mit mir an. Ich trinke auf jede Frau und jeden Mann und auf die Tatsache, dass man mit dem freien Wählerbier doch am allerbesten feiern kann. Prost, Gemeinde. So, jetzt machen wir eine Viertelstunde Pause und dann gibt es meine persönliche Verleihung des Bad Abbacher Preises 2014. Danke.